Ciao Leute und willkommen auf Kanal Dicky Money Tutorials. Wir zocken heute Trouble in Mineville. Wieder einmal, Mann, ich liebe sie. Haben schon 150 Karma, ich bin auf der Pro. Hey. Ist jetzt ein Witz gewesen, hoffe ich, dass ihr checkt habt. Und, oh, die Tür muss ich noch zuhören. Egal, geht schon. Ich bin jetzt mit drin, habe ich leider verpennt zum Aufnehmen. Ich bin jetzt ein bisschen peilt oder verpeilt mit der Operation immer noch. Und ja, ich bin innocent, ich muss sagen, verdammt geil, Mann, nein, hey. Penn noch gerade ein. Nicht mal das Schwert habe ich, der Sven Bett, komm her da. Wo ist der Tester? Ja, dort hinten. Ja, komm, verletz mich auch. Schon. Sky Biomes. WTF. Ah, das ist der Gomme noch mal, ja, haben wir gern, oder? Da ist jemand schon gestorben und ich hoffe, ihr merkt es nicht so, dass ich ein bisschen verschnupft bin. Leider, ja, ein bisschen kann man jetzt im September, ich bin schon hure viel. Schon recht fest verschnupft. Ich hasse es, man, ich hasse es richtig. Wie? Da geht Party ab! In der Schwere genommen! Hergenommen, Mann! Shit, Paper, Mann, haben sich die geschlagen, Mann. Übel, hä? Ja, wo ist? Wieso haben die? Ah, das ist ein Ding! Die beiden. Wie heißen's? Papers. Ja, jetzt können wir nicht mehr rein da. Ah, easy, jetzt. Wenn jetzt aber kein Lava, dann, ja. Ja, will das jetzt sagen. Easy peasy wieder. Ja, und jetzt probiere ich da etwas. Ist die Polizei gewesen? Nein. Da. Pozilei. Ah. Wunderschönes Deutsch, wirklich, muss man sagen. Da ist glaub einer am Umwandern. Ist doch wunderschön. Wie heißt der Typ da vorne? Können wir kurz schauen. Wie heißt der? Wie heißt der? Der Benny. Benny Test, please. So. Hätten wir das auch. Weil ich bin da einfach ein geiler Held, oder? Bin jetzt da retten, retten und ich hoffe, der. Oh shit. Oh shit. Oh, jetzt muss man da schauen, im Chat unten. WTF. Ja, haben wir gerne. Hätten wir gerne. Wer ist das gewesen? Wer ist das gewesen? Ja, kleine Polizei, du. Was reden ihr, Mann? Von Polizei. WTF. WTF. Schniedel! Oh, hat jetzt nicht will sagen. Peter, Mann! Oh shit. Oh shit. Oh shit. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Oh shit! Scheiße, Mann, das ist geil gewesen. Ja, der ist, glaube ich, ein Traitor gewesen, mal. Ah, ich glaube schon, ja. Da, ja, voll ist ein Traitor gewesen. Warte schnell, da, klick, klick, klick. Da nochmal, ah, da, genau. Der mich genommen, ja, voll. Der Vassilas, oh, schade. Ja, dann würde ich sagen, wäre die erste Runde vorbei. Trouble in Mineville. Bis zur nächsten Runde. Ist ein bisschen kurz gewesen, mit dem klopfen wir noch Zeit hinterher. Leute, peace. Leute, da bei der zweiten Aufnahme sind wir. Und ich weiß nicht, wo die Kisten sind. Ein guter Start, der ist ja wunderschön. Ja, wenn man keine Ahnung hat, ist da am schönsten, würde man so sagen. Das, ja, dann ist man einfach ein bisschen hilflos. Du Paper, Mann. Shit, Mann. Klau mir einer vor der Nase Kiste weg. Also. Anstand hat man auch gelernt, früher bei mir noch. Entschuldigung. Nein, ich probiere zum Nase nicht ganz so aufzuziehen, wenn ihr da losen, nicht, dass dann ein bisschen unangenehm wird. So. Hey, und gut. Oh fuck, der wieder weh am Hals, egal. Der geht, ich bin down. Nein. Ja. Ich würde sagen, Hem hätten wir viel, ja, wirklich. Holzschwert, ja, wunderschön, wunderschön. Mal schauen, was wir sind. Das wäre jetzt gerne mal geil, wenn wir jetzt gerade Traitor wären, per Zufall. Innocent, nein, ich habe noch gesagt, es wäre Zufall. Boah, wir mit der Traitor Pass, ja, sogar Bock zum Zahlen habe ich auch nicht da. Von dem her machen wir das jetzt auf ohne. Und tun wir wirklich mal. Oh, shit. Oh, shit. Bitte nicht, bitte nicht, bitte nicht. Oh. Krusser hat den Tester betreten. Wo ist es? Wo ist es? Oh shit, oh shit. Oh shit, oh shit. Okay. Ich komme nicht durch und irgendwie check auch nicht ganz. Der Sound hört man nicht mehr, fast nicht mehr. Irgendwie, ich check's nicht ganz, wieso. Irgendwie nimmt es auch nicht mit auf. Von Minecraft auch, vor allem einfach. Und das ist ein bisschen komisch, also. Könnt ihr in den Kommentaren schreiben, wieso, was da läuft oder auf Hilfe, wie schon gesagt, kann ich sehr, sehr drauf zählen und ich glaube, ich bin bald mehr, oder? Da kommt der Vasil sagen und er ist ganz heim wie ausgesehen, nein, jetzt habe ich genug, oder? Was ein paar Creeperli, ja. Machen wir. What the hell? Baby, Mann! Ja, was soll denn die Scheiße? Boah. Alter, wieder der gleiche Sack, Mann. Hätte das schon, das ist ein Lehrer gewesen, hat mich gekillt, ja. Ja, mal frage ich mich schon, Mann, was gibt's eigentlich für Leute? Nein. Ja, das wäre es echt mal gewesen. Wieder kurze Folge, Leute, gehen ab. Peace.